An der Süderelbe in Hamburg liegt das Naturschutzgebiet Holkenlock. Aufgrund seiner landschaftlichen Beschaffenheit und der biologischen Vielfalt ist das einmalig in Europa und beherbergt zudem zwei Arten aus dem Pflanzenreich, die es in der ganzen Welt nicht noch einmal gibt. Ihre prägende Besonderheit erfährt die Landschaft durch das Stromspaltungsgebiet der Elbe, das durch den nacheiszeitlichen Anstieg des Meeresspiegels und den damit verbundenen Gezeitenrückstau entstanden ist. Hier bildete sich nach Ende der Eiszeit eine Sumpf- und Wasserwildnis mit ausgedehnten Auwäldern. Als Rest dieses Gebietes ist bis heute der Ufersaum auf einer Länge von etwa 4 Kilometern und einer Breite bis zu 400 Metern beiderseits der Elbe erhalten geblieben. Generell gehört das Naturschutzgebiet Holkenlock und das gegenüberliegende Naturschutzgebiet Schwinz-Sand zu den an Arten reichsten Flächen Hamburgs und 700 wurden hier gezählt. Kopfweiden auf der rechten Seite von dem Pfad sind vor kurzem von unserer Firma im Rahmen eines Auftrages der Stadt Hamburg zurückgeschnitten worden. Die Wiese, die daran anschließt, auf der wachsen die wertvollen und bedrohten Schachbrettblumen Fritillaria meleagris. Diese Wiese wird in bestimmten Zeitabständen gemäht
sodass sich dort keine Gehölze und keine hohen Kräuter ansiedeln können, sodass die Schachbrettblume dort einen idealen und vor allem optimalen Standort behält. Die abgestorbenen Bäume werden nur auf den Wegen abgeräumt, ansonsten bleiben sie jedoch liegen und vermodern. So können dann viele Pilze, Moose, Käfer und Schnecken im sich zersetzenden Holz einen Lebensraum finden.